Halt dei Schicht im Schacht mit die Brummer, do kummt noch was. Hört emol uff zu drohen. Bleibt die ganze Armee oder so. 20 uff emol. Bei deim Heidenspaß. Scheiße, Mann. Wo kriech ich rum? Der hier sieht ganz schön zäh aus. Hey, Brummer, geh doch. Wenn du Zeit hast. Hier is schon Zeit. Scheiße. Die dumme Hüte sin so flott, gell? Der Schuss nur zugehört. Der funkt noch. Der depperte Arsch. Kampf zu Ende. Herr Brummer, hab ich das Herz gebrochen? Mit voller Leidenschaft. Schluss mit Schleichen. Jetzt wird gekämpft. Das war's. Hey, die is auch zerrissen. So, das Gute is, ich hab keine Munition mehr. Sieben Schuss noch. Ja, du Heiliger. Aber ja. Do net hintergehn. Bumm, Plan B. Mit Brandgranaten. Ob das was bringt? Mit Schleichen. Jetzt wird gekämpft. Wart mal, Kumpel, wo hab ich hingeschossen? Oh oh. Also irgendwas brennt. Der Kassador, geh doch. Die Schnauze polieren. Hey, Brummer! Bumm, jetzt is gut. Auf den Ranzen. Etwas. War der Schuss auf die Eier vom Brummermeier. Aber sag ich dir, langsam derf ich umkommen. Die Schnauze voll von der Großwildjagd. Meine Sprenggranaten. Bringen die was? Oh oh. Oh, Baby. Der junge Cazador. Wo möchtest du denn hin? In die Fresse. Und komm. War das schon alles? Dort neinidroschen. In die Mauer. Schluss mit Schleichen. Jetzt wird gekämpft. LG. Wart emol. Also, dumme Sau. Schluss mit Schleichen. Jetzt wird gekämpft. Gemein. Jawohl. Ein wahrer Friedensprügel. So, mein Kumpel, geh mir doch. Ich bring dir Frieden ins Gemächtnis. Bösewichte wurden besiegt. Kritisch und tot. Ja, bei mir is bald ausgerottet, wenn's weitergeht. Zeit zum Kämpfen. Ready to fight. Dafür hab ich Zeit. Also die Taktik funktioniert, gell? Wer? Hinter mir? Nein. Der kleine Scheißer, wo is er denn? Hey, du Kacker! Ausgeschissen. Das war's. Hot er mich getroffen? Nicht, oder? Pass auf. Bissel Wasser, gell? Hundefleisch. Brauchen wir. Ladies and Gentlemen, wieder fit. Nächste Runde. Und? Da drunten? Kein Schwanz oder was? Und da vorne könnte mein Ziel sein, ha? Was haben sie da? Ein Friedhof oder was? Also ich glaub fast, der Weg da hinten wär besser gewesen, oder? Wär vielleicht der kürzere gewesen. Und? Buam und Madels? Wer haust da? Indianer oder wie? Ein Cocktail. Schluss mit Schleichen. Jetzt wird gekämpft. Ein Großkarren, hat der ein Problem oder was? Dritte Wurzen. Fühlst du dich jetzt besser? Bumm, kann ich nix dafür. Kampf zu Ende. Der hat ungfangen. War reine Notwehr. Cat Eye. Wenn die Nachtsicht. Eine Trapperbüchse. Die kann ich sich behalten. Aber wart einmal. 44er. Schaden 35. Wie viel Schäbit? Soll ich den Ted oder die Jill? Wart einmal, schau ich mir da rein. Und dann schau ich da um. Aber diese Großkanne sollte vielleicht die alle abmachen. So, sag mal, weiß man das? Wer meine Feinde sind? Das Radio. Der Status, ja, pass auf, irgendwo war das. Bei der Stählernen Bruderschaft bin ich verrufen, gell? Hab ich Massaker angerichtet. Bei denen auch verrufen. Akzeptiert. Die Pulverbanditen mögen mich auch nicht. Vergöttert in Novak. Die Feinschmecker mögen mich nicht. Na gut, geht noch, oder? Was ist das da, eine Puppe oder was? Hey, ihr Großkanne! Frau Großkannin? Geh mir auf. Einer von Melissas Jungs hat mir erzählt, dass dieser feine Bastard rausgeworfen wurde. Wer ist rausgeschmissen worden? Deine Whisky kann ich behalten. So, was haben die da? Great Cans. Aha. Schaut mal wie eine Arena aus. Muss ich da antreten? Ich hoff mal nicht. Du bist für alle Zeiten mein bester Freund. Mein Ziel. Da drum. Red Rock Canyon. Aha. Was? Du, geh für die Blöde auf. Das war eine Mission? Echt? Weiß ich gar nicht. Un des war net mehr, oder was? Do muss ich aa noch uff. Sag mir's groß, Kanne. Was? Ich brauch den Obermacker. Sie habe ich noch nie gesehen. Was bringt Sie zu den Großkhanen? Der Papa Khan. Interessiert mich gar nix. Werde Regis genannt. Ich bin ein Berater von Papa Khan und seine rechte Hand. Ich bin auch die oberste Exekutive des Stammes, also benehmen Sie sich. Das ist eine komplizierte Frage. Sie haben unseren Leuten sicher Schlimmes angetan. Und ich habe viele ihrer Soldaten in der Schlacht getötet. Aber ich kann sie nicht so hassen, wie Papa es tut. Uns ginge es sicher besser, wenn die RNK anstelle von Caesar alles im Griff hätte. Uns ginge es sicher besser, wenn die RNK anstelle von Caesar alles im Griff hätte. Wenn man mich fragen würde, dann würde ich das wohl machen, aber ist ja egal, denn Papa hat das Sagen und der geht so schnell nicht. Bis zum nächsten Mal. Do kann ich nochhelfen. Dann geht er bestimmt. Papi Khan, wo wohnst denn du? Do herum? Dein Erlöser kommt. Ja? Nein. In Longhouse. Aha. Do wohnt Brotzeit. Aber hallo. Do gibt's ja Brotzeit. Bumm, der wie? Mir han doch bees, net, oder? Was? Mir kommen net bees sei. Der Korl. Was? Als ob wir nicht schon genug Probleme hätten. Ich grüße Sie im Namen Caesars. Mein Name ist Carl. Der große Caesar hat mich als Zeichen unseres Bündnisses als Botschafter zu den Großkhanen entsandt. Die Khane werden die Legion im Kampf unterstützen. Dafür hat ihnen Caesar alles Land westlich von New Vegas versprochen. Ich gehöre zu den Frumentarii. Ich erkunde in Caesars Namen das Ödland und knüpfe mit Stämmen Kontakt, die der Legion nützen könnten. Ich bin eine Mischung aus Kundschafter und Botschafter. Ich wurde im Rahmen des Bündnisses zwischen der Legion und den Großkhanen hierher entsandt. Die Khane sind immer noch große Krieger, obwohl sie brutal von der RNK unterdrückt wurden. Es ist eine Ehre für uns, solche Verbündeten zu haben. Dann raus damit. Mehr Fragen? Ja. Nein. Wiedersehen. Auf nie mehr Wiedersehen. Mach die Tür zu. Bei dem stinkt. Des haben se abgesperrt. Aha. Brahmin Steak. Schau ma dieses Steak an. Und? Wo haust Papi Khan? Weiß keine Sau, gell? Papi Khan, die Legende. Man spricht davon, aber sehen tut en keiner. Die Pornos brauch ich. Brauchen die Großkhane net. Ja, Latrine. Ja, do sitz ich net gerne. Do is sie. Raketen vun de Briten. Großkann. Ja gut, bloß Penner, die Deppen. Also des Großkanne un, sag ich eich glei, den Papikann, den gibt's gar nit. Eine blanke Lüge. Pass uff. Brotzeit. Steak, ohne Fleisch. Die Prügel brauch ich gar nit. Schmecke muss. Wie schaut da vorn aus? Da haben se e Vogelscheich neigebastelt, schön. Diese Bastlerbuam. Moment, ein Keller. Die Waffenkammer, da komm ich genau richtig. Ja, die Waffenkammer. Die Werkbank. Reparatursatz, kann ich basteln gehen? Da pfeift er schön. Aber wir brauchen 50. Hab ich gar nit. Und dafür brauch ich den Krempel, gell? Kann die selber basteln. Ein leerer Akku. Recyceln, was soll denn? Bringt die Fähigkeiten? Entladene Energiezelle. 100. Ja gut, bisschen Erfahrung. Einer von Melissas Jungs hat mir erzählt, dass dieser feine Bastard rausgeworfen wurde. Ja, schön, wie quatschig. Als ob wir nicht schon genug Probleme hätten. Also, das haust du wie die Schweine, schön, wie's da ausschaut. Gut, Davy. Hydra, wo soll das sein? Das ist eine Bombe. Ich tät ja ganz gern da reinschauen. Aber wenn ich da reinschaue, dann sind mir die bös, oder? Was? Im schlimmsten Falle. Außer. Also wir radieren's weg, ha? Die Saubuam. Radier keiner. Pass auf, Johnny Boy. Da tut sich was, Bruder. Ein Schuss in die Schnauze hebt die Stimmung. 1300. Nimm mit. So, jemand Probleme gehabt? Nee, oder? Wo kann er gehört? Stimpack. Fallobst. Nudelfriseur. So wählerisch bin ich gar nicht. Jawohl. Karma verloren. Mir wurscht. Der Schallgedämpfte. Dynamite. Maschinenpistolen. Eine Schussflinte, kann ich sie behalten? Und er klaut wie ein Rabe. Revolver. Komm, passt. Bin ich fort.